Hallo und herzlich willkommen bei mir auf dem Kanal. Heute sind wir wirklich wieder mal in einer neuen Umgebung. Wir sind nämlich bei uns auf der Terrasse. Sie wird momentan gerade frühlingsfit gemacht, darum sieht es noch ein bisschen puffig aus. Und heute testen wir ein Produkt testen. Ich habe nämlich im Migros die Wagyu Burgers Dingers Patties gefunden und Wagyu, das ist ein spezielles Rind. Also jetzt müsst ihr mich einfach nicht aufhängen, wenn es nicht stimmt. Aber ich glaube, das Wagyu-Rind, das kommt ursprünglich von Japan, hat nichts zu tun mit Kobe oder so. Das ist irgendwie, weiss ich nicht, das ist etwas ganz anderes. Aber die werden auch irgendwie speziell auch geführt und behandelt. Und einfach das Beste vom Besten. Und ich habe noch nie so einen Wagyu-Burger gegessen. Und den testen wir jetzt testen. Also, ich habe gesehen, dass es da ein bisschen so. Als Erstes habe ich hier die Patties. Die sind jetzt ein bisschen noch flach gedrückt worden, weil ich es ein bisschen übertrieben habe mit den Burgerbrötchen. Die werden es gleich sehen. Und jetzt mache ich hier noch so eine Tule rein. Das habe ich bei einem Grillspezialisten, dass sie sich irgendwie nicht aufploppen. So, und jetzt kommen die auf den Grill. Ah nein, ich muss jetzt zuerst noch ein bisschen mit Öl einreiben, dass sie nicht so bleiben kleben. Jetzt einfach mal. Und jetzt lassen wir das hier mal 3 Minuten brünen. Jetzt haben wir hier echten Cheddar-Käse. Ich glaube nicht, dass wir das tatsächlich haben gefunden haben. Das gibt es eigentlich in der Schweiz, habe ich das noch nie neu gesehen. So, jetzt sind wir da ein bisschen drauf. Der richtig geil kann abschmelzen hier. Ah. Ups. So. Ihr seht, ich habe die Burgerbrötchen noch ein bisschen drauf da und noch ein Ochsenherz Tomatenstück drauf da. Und jetzt brauchen wir zuerst mal den Boden. Eine von meinen Lieblings-Barbecue-Soßen drüber. Ja, das Fleisch, oh, es saftet, das ist geil. Willst du noch eine Barbecue-Sauce? Ja. So, und jetzt haben wir noch die Deckel oben drauf, die riesigen Mega-Deckel. Und das wäre unser Wagyu-Burger. Boom! So geil. So, jetzt sind wir hier am Tisch und ihr seht, ich habe es wirklich völlig übertrieben mit dem Burgerbrötchen. Das Rezept für das Burgerbrötchen seht ihr auf dem Facebook, in den Notizen innen, und ich es dann aufladen. Und jetzt probiere ich. Oh. Wo ist Fle-? Also hier. Oh. Nein, das ist ein grosser Biss genommen. Nein, es ist so fein. Wirklich, das Fleisch ist wirklich mega gut. Und der Käse, der einfach so würzig ist. Also wenn ihr keinen Cheddar-Käse findet, nehmt Gruyère. Einfach rezenten Käse ist so fein. Dann mit der Tomate ein bisschen und mit dieser wirklich sehr guten Barbecue-Sauce. Einfach allein und allein, aber es sollte nicht so viel Brötchen haben. Also das nächste Mal die Brötchen sicher kleiner machen, aber es ist wirklich Burgerbrötchen. Also wirklich mega gut. Ist sehr zu empfehlen. Mann. Tschüss zusammen.